여러분 안녕하십니까? Guten Tag, meine lieben Damen und Herren. 예, 저는 오픈박에서 목회를 하고 있는 오영신 목사라고 합니다. Mein Name ist Yongshin Oh und ich bin der zuständige Pastor in der Offenbacher Gemeinde. 예, 이렇게 여러분들을 만나 뵙게 돼서 정말 반갑습니다. Und ich freue mich, Ihnen auf diese Weise begegnen zu können. 이번에 4월 28일부터 30일까지 저희들이 프랑크푸르트에 있는 야훈데아트 할레에서 CLF 모임을 가지기로 했습니다. Vom 28. bis zum 30. April haben wir in Frankfurt in der Jahrhunderthalle ein sogenanntes CLF Christian Leaders Fellowship. 예, 이번에 유럽의 많은 목회자들과 그리스도인들을 초청하기로 했습니다. Und wir haben diesmal geplant, viele europäische Pastoren und Geschwister einzuladen. 유럽에 복음을 전하는 이 일을 저희들 혼자 하는 것보다 많은 교회들이 함께하면 좋겠다는 마음이 들었습니다. Und wir hatten nämlich den Wunsch, dass wir nicht wir als Einzigen, sondern als ganz Europa uns an dem Werk Gottes beisammen tun, nämlich das Evangelium in ganz Europa zu verkünden. 예, 근간에 전 세계적으로 저희들 선교회와 함께 하려고 하는 교회들이 참 많아졌습니다. Und international haben sich mehr Gemeinden dazu geäußert, dass sie sich mit uns kooperieren möchten und mit uns zusammengehen möchten. 예, 이번에 꼭 참석하셔서 여러분들 저희들과 함께 사귐도 가지시고 Und bitte nehmen Sie teil und lassen Sie uns Kontakt zueinander aufnehmen. 함께 유럽에서 하나님의 복음을 전하는 일에 쓰임받게 되기를 바랍니다. Und ich hoffe, dass wir gemeinsam, Sie und wir, für den Werk Gottes, nämlich das Evangelium zu verkünden, zusammen verwendet werden. 이번에 CLF 모임의 주 강사로 박옥수 목사님을 초청했습니다. Zum diesjährigen CLF haben wir unseren als Hauptredner den Pastor Oksu Park eingeladen. 제가 여러분들에게 박옥수 목사님에 대한 소개를 좀 하려고 합니다. Und ich möchte Ihnen kurz den Pastor Oksu Park vorstellen. 박옥수 목사님은 저를 가르치신 목사님이십니다. Pastor Oksu Park war nämlich mein Mentorpastor. 그리고 저는 한국에서 박옥수 목사님 밑에서 신앙훈련을 받았습니다. Und während ich in Südkorea in der Missionsschule trainiert wurde, war ich unter seiner direkten Einleitung. 하루는 제게 큰 문제가 있었는데요. Einmal hatte ich ein sehr großes Problem. 저는 이제 그런 큰 어려움을 당했을 때 어떻게 해야 할지를 몰랐습니다. Und damals wusste ich nicht, wie ich mit solchen riesigen Problemen umgehen sollte. 제 스스로 벗어나 보려고 이렇게 저렇게 노력도 하고 해봤지만 벗어나지를 못하는 겁니다. Ich habe ganz oft versucht, durch verschiedene Wege diese Probleme zu lösen, doch es war viel zu schwierig für mich. 나이는 젊었지만 어떻게 문제를 해결해야 할지를 몰라서 혼자 절망하고 낙심하고 있었습니다. Ich war sehr jung, aber ich wusste nicht, wie ich mit dieser Schwierigkeit umgehen sollte. Deswegen war ich alleine, habe es bereut und habe mich selbst in Verzweiflung gebracht. 그때 제 스승이신 박욱수 목사님이 이제 제 곁을 지나가신 거예요. Und genau zu dem Zeitpunkt ist der Pastor Oksu Park, mein jetziger Mentorpastor, an mir vorbeigelaufen. 그리고 근심에 빠진 이제 사랑하는 제자를 보신 거죠. Und sieht seinen geliebten Lehrling, der in Kummer ist. 예, 그리고 저를 불렀습니다. Und er hat mich dann zu ihm gerufen 오 형제, und sagte, Bruder O, 자네 하나님을 찬양하게. verherrliche den Herrn. 예, 저는 또 그 이야기를 듣고 깜짝 놀란 거예요. Und ich war wieder erschrocken, als er mir das sagte. 왜냐하면 Denn 저는 이제 주일학교 때부터 교회를 다녔는데요. schon seit ich Sonntagsschüler bin ich zur Gemeinde gegangen. 하나님을 언제 찬양하느냐 하면 Und wann wir Gott preisen ist, 내 마음이 기쁠 때 하나님을 찬양하고요. wenn ich im Herzen zufrieden bin, preise ich den Herrn. 또 내게 큰 어려움이 있었지만 Oder wenn ich eine Schwierigkeit hatte. 하나님이 이 문제를 해결해 주셔서 내가 감사할 때 찬양하는 거라고 알고 있었습니다. Aber wie ich das gelernt habe, ist, wenn Gott dieses Problem löst, dann singe ich aus Dankbarkeit. 하지만 그때는 내 마음은 문제 속에 빠져 있었고요. Aber damals war mein Herz in diesem Problem versunken. 문제가 해결된 것도 아니고 Und dieses Problem war noch nicht gelöst. 그리고 마음에는 전혀 기쁨이나 감사가 없는 겁니다. Und in meinem Herzen konnte ich keine Spur von Dankbarkeit oder Freude erkennen. 근데 목사님은 나에게 하나님을 찬양하라는 겁니다. Aber Pastor sagte mir, ich solle Gott preisen. 목사님은 내가 어떤 어려움을 당하고 있는지 알고 있었어요. Denn der Pastor wusste ganz genau, unter welche Probleme ich lag. 근데 날 보고 하나님을 찬양하라고?
Aber ich sollte preisen, den Herrn preisen? 정말 이게 이해가 가지 않는 겁니다. Und ich konnte es überhaupt nicht verstehen. 대답을 하지 못하고 어정쩡하게 있었어요. Ich habe nicht geantwortet und ich konnte nicht mal hin oder her. 그때 목사님이 저에게 성경 이야기를 해주셨습니다. Und dann sagte der Pastor, hat er mir eine Bibelstelle vorgelesen. 자네 성경을 읽어봐라. Hey, du, lese mal in der Bibel. 시편 누가 적었냐? Wer hat Psalm geschrieben? 예, 다윗이 적었습니다. Ah ja, David hat Psalm geschrieben. 예, 시편의 대부분은 다윗이 적었죠. Ja, den größten Teil von Psalm hat David geschrieben. 그래, 맞다. 다윗이 적었다. Genau, David hat es verfasst. 근데 이 시편은 다윗이 하나님을 찬양한 노래들이다. Aber Psalmen sind Lieder und Stücke, wo David Gott preist. 너 다윗이 언제 하나님을 노래한 줄 아냐? Weißt du, wann David genau Gott gepriesen hat? 다윗이 행복하고 기쁘고 즐겁고 감사할 때 노래한 게 아니야. Er hat nicht Gott gepriesen und gesungen, als er zufrieden war, als er glücklich war, als er dankbar war oder als er zufrieden war. 예, 여러분, 다윗은 기쁘고 감사할 때 하나님을 찬양했습니다. Ja, David hat, als er fröhlich war, als er zufrieden war, Gott gepriesen. 하지만 다윗은 기쁘고 감사할 때만 하나님을 찬양한 게 아니고요. Aber nicht nur, wenn er glücklich war und wenn er dankbar war, hat er Gott gepriesen, 여러분, 이 시편의 대부분은 다윗이 어려움 속에 있었을 때, sondern er hat die Psalmen verfasst, als er in sehr schwierigen Lagen war. 예, 사울 왕에게 쫓겨서 도망을 다니고 있을 때, Als er auf der Flucht war vor dem König Saul. 예, 친했던 친구들이 자기를 배반했을 때, Als seine bekanntesten und engsten Freunde ihm verraten haben. 예, 죽음 앞에 섰을 때, Als er vor dem Tod stand. 예, 정말 어려움과 위험 속에서 다윗은 하나님을 찬양한 거죠. In wirklicher großer Gefahr und großen schwierigen Situationen hat er Gott gepriesen. 야, 다윗은 즐겁고 기쁘고 왕궁에 평안할 때 하나님을 찬양한 게 아니야. Also David hat nicht, als er es bequem hatte, als er dankbar war, als er fröhlich war, Gott gepriesen, 어려움과 문제 속에서 하나님을 찬양했어. sondern in Schwierigkeiten und in seinen Problemen hat er Gott gepriesen. 예, 그리고 이제 가신 거예요. Und dann ist der Pastor von mir gegangen. 그 목사님 가시고 나서 제가 생각을 해본 거죠. Und ich saß da alleine und dachte nach. 제가 생각해 보니까 목사님 말씀이 맞는 거예요. Und während ich überlegt habe, fand ich heraus, dass alles, was er sagte, richtig war. 예, 저는 목사 아들로 태어났습니다. Ich bin geboren als Sohn eines Pastoren. 어릴 때부터 교회를 다녔고요. Von klein auf bin ich zur Gemeinde gegangen. 제 나름대로 이제 성경을 좀 많이 읽었습니다. Und ich habe für meinen Teil sehr viel in der Bibel gelesen. 뭐 교회에서 성경 퀴즈 대회 같은 걸 하면 늘 1등을 하고 했습니다. Wenn mal in der Gemeinde ein Wettbewerb stand, so Bibelquiz, dann war ich immer auf dem ersten Platz. 예, 저는 제가 성경을 잘 알고 있다고 생각을 했는데 Und ich dachte, ich kenne die Bibel sehr gut. 그날 목사님 말씀을 들으면서 Aber als ich an dem Tag das Wort vom Pastor hörte, 야, 내가 성경을 정말 모르고 있구나. erkannte ich kenne die Bibel so wenig. 좀 생각을 해보니까 Und dann habe ich weiter überlegt. 정말 다윗은 기쁘고 즐겁고 좋은 형편에서 하나님을 찬양한 게 아니었다는 것입니다. Und habe auch eingesehen, David hat nicht Gott gepriesen, als er es gut hatte, als er zufrieden war und als er glücklich war. 예, 다윗의 형편을 보면 큰 절망이었고, Sondern schaut man sich die Umstände an, dann war eine große Verzweiflung da. 예, 왕이 자기를 죽이려고 해서 쫓겨 도망 다니고 있었고요. Und er war auf der Flucht, weil der König ihn töten wollte. 믿었던 사람들에게 배반을 당하고, Und diejenigen, die er vertraut hat, haben ihn verraten. 예, 이런 큰 어려움과 절망 속에서 하나님을 찬양했더라고요. Und in diesen großen Schwierigkeiten, in großen Verzweiflungen hat er Gott gepriesen. 저는 다윗의 신앙과 내 신앙이 다르다는 것을 알게 되었습니다. Und nun weiß ich, dass mein Glaubensleben und Davids Glaubensleben so unterschiedlich sind. 예, 다윗은 저보다 훨씬 더 큰 어려움 속에 있었습니다. Denn David war in viel größeren Schwierigkeiten als ich. 그런데 다윗은 하나님을 찬양하는 겁니다. Dennoch hat David Gott gepriesen. 근데 저는 작은 어려움 속에서도 근심해하고 두려워하고 절망 속에 빠져 있는 겁니다. Aber wenn ich auch nur in kleinen, schwierigen Umständen umgeben bin, dann bin ich schon unzufrieden, dann bin ich schon in Verzweiflung und verdamme mich selbst. 그러면서 다윗은 어떻게 이렇게 할 수 있을까 생각을 했는데, Und ich habe mich mal gefragt, wie konnte David zu so einer Position kommen? 예, 거기서 제가 다윗과 다른 부분을 발견하게 되었습니다. Und während ich mich verglichen habe, konnte ich sehen, wo unsere Unterschiede sind. 아, 그렇구나. Genau daran lag es. 다윗은
하나님을 믿었구나. David hat auf Gott vertraut. 다윗은 하나님이 자기를 건져줄 것을 믿었다는 것입니다. David hat also darauf vertraut, dass Gott ihm retten wird. 예, 다윗은 이런 이야기를 자주 했습니다. David hat ganz oft solche Dinge erzählt. 여호와는 나의 구원이시여. Der Herr ist meine Rettung. 여호와 나의 산성이시여. Der Herr ist meine Rettung. 예, 다윗은 구원의 하나님을 믿었다는 것입니다. David glaubte also an den Gott, der ihm rettet. 하나님이 그에게 기름을 부으시고 왕으로 세우신다고 약속하셨습니다. Gott hat ihm gesalbt und ihm eine Verheißung gegeben, dass er nämlich König wird. 다윗에게 수많은 어려움과 문제가 있었지만 Und David hatte unglaublich viele Schwierigkeiten und Probleme, die er zu überwinden hatte. 다윗은 그 눈앞에 보이는 형편들을 믿은 것이 아니라 Aber David glaubte nicht den Situationen, die er selbst beobachtet hat, 하나님이 내게 하신 그 약속을 믿었다는 것입니다. sondern er vertraute auf die Verheißung, die Gott ihm gab. 아니야, 하나님은 나를 왕으로 세운다고 약속하셨어. Er sagte sich, nein, Gott hat mir versprochen, dass ich König werde. 분명히 내 머리에 기름을 부으셨어. Und er hat ganz bestimmt gesalbt. Ich kann mich immer noch daran erinnern. 지금 내가 어려움 속에 있지만 Ich bin zwar noch in Schwierigkeiten, 하나님 능히 이 어려움에서 나를 구원하실 거야. aber mit Gottes Fähigkeiten wird er mich aus dieser Situation retten. 예, 다윗은 그 구원의 하나님을 믿었던 것입니다. Und David vertraute auf den Gott, der ihm rettet. 하나님 틀림없이 나를 이 어려움에서 건져 주실 것이기 때문에 Denn Gott wird ihm auf jeden Fall aus dieser Situation retten. 다윗은 그 어려움에서 벗어난 뒤에 하나님을 찬양하는 게 아니고 Und nicht nachdem er aus der Situation befreit ist, preist er Gott, 예, 여전히 그 어려움 속에 몸은 빠져 있지만 sondern obwohl sein Körper sich immer noch in der gleichen Situation befindet, 예, 다윗은 하나님을 찬양할 수 있었던 것입니다. konnte David Gott preisen. 예, 시편 57편 한번 보겠습니다. Lassen Sie uns in Psalm 57 schauen. 예, 이 시는 다윗이 사울을 왕을 피해서 도망 다니면서 지은 시입니다. Und diese Gedichte, die er hier aufgeschrieben hat, sind Gedichte, die er während er auf der Flucht vor König Saul war, geschrieben hat. 예, 참 많은 어려움이 있었지만 Er hatte sehr viele Schwierigkeiten. 7절에 보면 In Vers 7. 하나님이여 내 마음이 확정되었고 내 마음이 확정되었사오니 내가 노래하고 내가 찬송하리이다. Sie haben meinen Schritten ein Netz gestellt und meine Seele gebeugt. Sie haben vor mir eine Grube gegraben und fallen doch selbst. 내 영광아 깰지어다 비파야 수금아 깰지어다 내가 새벽을 깨우리로다. Aber mein Herz ist bereit, Gott, mein Herz ist bereit, dass ich singe und lobe. Wach auf, meine Seele, wach auf, Psalter und Harfe. Ich will das Morgenrot wecken. 예, 왕이 자기를 죽이려고 하고 Der König möchte ihn ermorden. 예, 다윗은 언제 죽을지 모르는 그런 어려움 속에 있었습니다. Und David befindet sich in dieser schwierigen Lage, wo er sich nicht sicher ist, wann er sterben wird. 근데 다윗은 절망하고 낙심하고 괴로워하는 것이 아니라 Aber David war nicht in Verzweiflung oder war nicht nieder oder hatte keine Hoffnung. 내가 노래하고 내가 찬송하리이다. Sondern hier steht, mein Herz ist bereit, dass ich singe und lobe. 예, 저는 그때 이 박 목사님과의 교제를 통해서 Damals durch die Gemeinschaft mit dem Pastor Oxopat 처음으로 노래하는 법을 배웠습니다. habe ich zum ersten Mal gelernt, wie ich lobe und preise. 예, 여러분 노래를 잘 하시는지 잘 모르겠습니다. Mir ist nicht bewusst, ob Sie gut singen können oder nicht. 예, 저도 뭐 노래를 잘 부르는 사람은 아닌데 Und ich bin auch keine Person, die gut singen kann. 하지만 하나님 안에서 노래하는 법을 배웠습니다. Aber in Gott habe ich gelernt, wie man singt. 여러분 하나님 안에 있는 사람들은 Liebe Geschwister und liebe Zuschauer, diejenigen, die in Gott sind, 좋은 형편, 평안한 환경 안에서 노래를 하는 게 아니라 das Singen kommt nicht, wenn man in einer so guten oder in bequemen Situationen ist, 예, 많은 문제와 어려움이 있지만 sondern wenn es auch viele Probleme gibt. 그 속에서 하나님을 믿음으로 노래하는 것입니다. In diesen findet man den Gott und diesen Gott preist man und lobt man. 하나님 반드시 나를 여기서 건져 주실 거야. Gott wird mich unbedingt aus dieser Situation retten. 예, 제가 선교를 하고 사역을 하는 동안 Während ich missionierte und die Pastorei betrieb, 예, 저에게도 많은 어려움과 문제가 있었습니다. hatte ich auch viele Schwierigkeiten und Probleme. 예, 하나님은 어떤 문제나 형편을 해결해 주시기 전에 Aber bevor Gott eine Situation oder ein Problem löst, 예, 먼저 노래하는 법을 가르쳐 주시더라고요. bringt er erstmal bei, wie man singt. 예, 그래서 제 인생에 참 많은
다윗의 시편과 같은 시편이 들어 있습니다. Und aus diesem Grund ist auch in meinem Leben ganz viele Psalter, so wie die Psalter von David. 예, 여러분들에게 저를 가르치신 그 박옥수 목사님을 꼭 소개해드리고 싶습니다. Und ich möchte Ihnen unbedingt den Pastor Oksupak, der mich auch lehrte, vorstellen. 예, 박옥수 목사님은 말씀의 종이십니다. Denn der Pastor Oksupak ist der Knecht vom Wort. 오랜 시간 하나님의 말씀과 동행하시면서 Er hat eine sehr lange Zeit mit dem Wort Gottes gewandert. 그 말씀 안에서 배워진 믿음을 우리에게 전달해 주시려고 합니다. Und den Glauben, den er aus dem Wort bekommen hat, möchte er uns weitergeben. 여러분 꼭 참석하셔서 Ich bitte Sie ganz herzlich daran teilzunehmen 예, 저처럼 복되고 아름다운 신앙을 가지시게 되기를 바랍니다. und hoffe, dass Sie auch, wie ich, so einen segenreichen und wirklich schönen Glaubensleben bekommen. 예, 그러면 그날 야운데아탈레에서 뵙도록 하겠습니다. Dann hoffe ich, dass ich Sie dann an dem Tag in der Jahrhunderthalle treffe. 감사합니다. Vielen Dank.